Hilfe! Ich weiß nicht, wie anfangen. Ich weiß nicht, wie man YouTube geht. Ich habe keine Ahnung mehr. Ich bin immer in der Mitte, alle. Holy shit. Hallo zusammen und herzlich willkommen zu meinem neuen Video. Alle, holy shit, jetzt war eine richtig lange Pause. Ich war so lange nicht mehr auf YouTube. Die einen wissen wahrscheinlich auch warum. Ich habe meine Abschlussprüfungen gehabt und habe mich dementsprechend auch ein bisschen mehr mal auf die Schule konzentrieren und nicht immer auf Social Media. Aber ja, ich bin wieder back, ich habe bestanden, alles ist gut und ich habe gedacht, ich erzähle jetzt einfach mal in diesem Video so ein bisschen, was ich in der Zeit, wo ich nicht auf YouTube war, alles erlebt habe, was alles passiert ist. Es ist irgendwie sehr viel passiert. Und ich werde dann gleichzeitig ein paar Fragen von euch beantworten, die ihr mir auf Instagram stellen könnt. Könnt ihr gerne auch auf Instagram folgen. Jetzt, was mein Job ist, brauche ich die Abonnenten. Also bitte pusht mich mal, dankeschön. Und darum würde ich gar nicht so viel labern, sondern wir fangen einfach mit dem Video an. Let's go! Mein letztes Video seit dieser Pause ist einfach am 24. Mai online gekommen. Das ist schon fast 2 Monate her. Alter, holy shit. Und für mich ist es halt irgendwie mega komisch, weil ich mache jetzt schon 3,5 Jahre YouTube und ich habe irgendwie nie so eine lange Pause gemacht. Ich glaube, das längste war 2 Wochen. Von dem her irgendwie mega crazy und es ist schon ein bisschen komisch, um jetzt da wieder reinzukommen, muss ich ehrlich sein. Anyway, ich würde sagen, ich fange mal an zu erzählen mit der Maturantenwoche. Das war die letzte Schulwoche von meinem Leben und auch eine Woche vor meinen schriftlichen Maturprüfungen. Und dort ist es halt fett abgegangen. Also ich weiß nicht, wie das so in anderen Gimmis, Schulen, whatever ist. Aber wir haben uns da wie immer jeden Tag verkleidet. Wir haben Zeitreisen gehabt, Kindheitshelden, Beach Day, Punks haben wir am Schluss gemacht. Also für die mich auf TikTok verfolgen, die haben sicher gesehen, wenn ich mich damals so das ein oder andere Mal gestylt habe. Das war wirklich sehr geil. Ja, dann sind die schriftlichen Prüfungen gekommen und Leute, ich weiß nicht, ich habe einfach die ganze Woche für die Hose geschissen. Also aber ja, ich weiß gar nicht, was ich da gross erzählen soll. Für mich ist es grundsätzlich irgendwie einfach mal etwas mega komisch gewesen, dass man zum Beispiel mal einfach 3 Stunden lang eine Matheprüfung hat, ohne irgendwelche Pause. Ich habe das noch nie gehabt. Oder auch Biologie oder so. Oder einen 4-stündigen Aufsatz. Ich muss sagen, das ist schon crazy. Und nach dieser schriftlichen Prüfungswoche haben wir dann 2 Wochen Ferien gehabt. Also es ist eigentlich so Lernferien. Ich weiß nicht, bei mir ist es halt wirklich so, ich bin eher ein Schüler, der viel muss lernen für gute Noten. Und ich bin ehrlich, ich habe relativ Angst gehabt, dass ich meine Matur nicht bestehe. Ich bin mit 5 Pluspunkten in meine Matur gegangen. Für mich war es eigentlich sehr gut gewesen, weil ich bin eigentlich immer so bei, kann ich 2, 3 Pluspunkte gewesen. Mir ist schlussendlich nie darum gegangen, dass ich ein super Maturzeugnis habe. Mir ist wirklich literally einfach nur darum gegangen, zu bestehen. Ich wäre auch glücklich gewesen, hätte ich nur 4 gehabt im Zeugnis Real Talk. Ich kann einfach nur bestehen. Aber ja, jedenfalls in diesen 2 Wochen Lernferien bin ich sehr viel in die ZHDK und in die ZB gegangen. Auf jeden Fall könnt ihr dort unbedingt lernen. Für mich war es super gewesen. Ich konnte die wirklich lernen. Also ich bin wirklich so viel produktiver gewesen dort. Ja, kann ich wirklich nur empfehlen. Allgemein, ich habe in diesen 2 Wochen so viele neue Lernstrategien kennengelernt und herausgefunden und irgendwie hätte ich das mega gerne vorher schon gewusst in meiner Gimmi-Zeit. Darum, falls ihr irgendwie mal Interesse habt an dem Video, wenn ich eben so ein bisschen Lerntipps gebe, sowohl für irgendwelche Prüfungen als auch einfach für die Abschlussprüfungen, dann schreibt das unbedingt in den Kommentaren, dann mache ich das sehr gerne. Ah fuck, ich muss eine Frage beantworten. Okay, let's go. Ich habe zwar die Frage schon ungefähr beantwortet, aber hast viel mehr lernen für die Prüfungen. Also wie gesagt, ich bin eher ein Schüler, der ein bisschen mehr muss lernen muss. Also ich kann nicht einfach 2-mal Woki durchlesen. Und darum habe ich wie gesagt, ich muss jetzt einfach eine Social Media Pause machen, sonst will ich das vielleicht nicht bestehen. Darum ja, ich würde sagen, ich habe jetzt vom Durchschnitt der Schüler vielleicht eher mehr lernen. Wie fühlst du dich nach den Abschlussprüfungen? Leute, ich kann euch gar nicht vorstellen, wie geil das Gefühl ist. Als ich aus der letzten mündliche Prüfung raus bin, es ist mir in dem Moment so egal ob ich jetzt bestehe oder nicht. Ich bin einfach froh, dass es fertig war, weil das ist so schwierig zu beschreiben, aber du bist halt wirklich irgendwie, oder ich zumindest, ich bin wie einen Monat lang einfach im Dauerstress gewesen. Ich hatte immer in meinem Kopf den Dauerstress von ich schaff's nicht und scheiße, jetzt ist dann bald die Prüfung und das. Ja, darum, es hat sich unglaublich geil angefühlt. Also das kannst du einfach nicht beschreiben. Ja, dann ist gerade darauf aber meine Maturreise gekommen. Dort sind wir mit der ganzen Klasse auf Flums gegangen. Also natürlich ohne Lehrer. Das planst du dann ohne Lehrer, weil du eigentlich mit der Schule in dem Sinne schon fertig bist. Nein, aber das war wirklich eine sehr geile Woche gewesen. Und ja, irgendwie tut es schon fast ein bisschen weh, wenn du so weißt, die Klasse, wie sie so jetzt war, die wirst du einfach nicht mehr haben. Und das ist halt schon recht komisch, wenn ich mir einfach so überlege, dass ich die Menschen nie mehr so jeden Tag wird sehen, wie jetzt die letzten 4 Jahre. Das ist wirklich komisch. Und am Montagabend um 6 Uhr haben eigentlich alle von unserem Jahrgang erfahren, ob wir bestanden haben, wer alles bestanden hat. Und wir sind so aufgeregt gewesen. Und unsere Lehrer haben es wieder mal fett nicht geschafft, pünktlich zu sein. Aber anyway, wir haben es gleich erfahren. Und wir haben alle bestanden. Und ich bin so froh gewesen, dass wir alle von unserer Klasse bestanden haben. Und ich sage euch, Leute, das ist für mich so ein heftiger Moment gewesen. Es klingt jetzt vielleicht mega doof.
aber ich habe einfach angefangen zu brüllen. Also ich habe wirklich einfach angefangen zu brüllen. Ich habe meine Eltern angerufen, ich habe meinen Freund angerufen und ich habe einfach brüllt. Ich habe so brüllt und es ist wirklich ein unglaublich geiler Moment gewesen. Was hast du für einen Gesamtdurchschnitt an der Matur gehabt und bist du zufrieden damit? Also ich habe abgeschlossen von den Pluspunkten her mit 4 Pluspunkten und von dem Notendurchschnitt her ist es 4,4 gewesen. Und ich bin sehr zufrieden. Wie gesagt, eben, ich habe Angst gehabt, dass ich nicht bestand. Vielleicht war es ein bisschen zu Paranoia gewesen. Was ist deine schlechteste Note? Ich bin definitiv am schlechtesten in Französisch. Also ich habe ja vorher schon einen 3,5er gehabt und ich habe nachher nochmal richtig abgelost dann an der Matur. Aber scheißegal, hauptsächlich bestanden. Aber ja, ich habe schlussendlich nachher einen 3,5er gehabt. Ja, kurz darauf ist dann meine Matur 4 gekommen. Das ist einfach wirklich der Abschluss von der Schule, wo du halt das Zeugnis bekommst, bla bla bla. Ich kann sonst mal so einen kurzen Ausschnitt einblenden, den meine Mom gefilmt hat. Und yes, das ist das, was ich bekommen habe. Wunderschön. Für das habe ich 4 Jahre lang meine Nerven und meine scheiß Eier abgeschwitzt. Aber egal. Ich muss sagen, es sieht echt beautiful aus, oder? So, und jetzt ist natürlich sicher auch noch spannend, was jetzt alles nach dem Ganzen kommt. Wie es jetzt für mich weitergeht, was alles passieren wird. Da würde ich sagen, passt die Frage ganz gut. Hast du noch vor zum Studieren? Gruß, Charlies Welt, Gruß zurück. Ich weiß nicht warum, aber irgendwie stört es mich ein bisschen, dass mich jetzt gerade einfach wirklich jeder fragt, und was studierst du jetzt? Während studierst? Und keine Ahnung, was einfach immer studieren. Und irgendwie finde ich es ein bisschen schade, aber so klar ist natürlich auch verständnisvoll, weil wieso sollte man sonst ins Gymi machen, wenn man nicht will studieren? Aber ich habe das Gefühl, dass das wie so der einzige Weg ist nach dem Gymi. Hauptsache studieren, anders gibt es nicht. Aber ich bin ehrlich, ich bin grundsätzlich ins Gymi gegangen, nicht weil ich gewusst habe, ich will nachher irgendwas studieren, sondern actually, weil ich nicht gewusst habe, was ich will machen nach der Sek. Also ich bin auch nicht ready für eine Lehre. Ich habe nicht gewusst, welche Richtung ich von Berufswelt will gehen. Ich habe angefangen zu heulen, wenn ich schnuppern bin. Darum bin ich einfach weiterhin in die Schule gegangen. Und was ich halt cool finde, ich habe zwar während dieser ganzen Gymi-Zeit jetzt vielleicht nicht unbedingt herausgefunden, was ich jetzt für eine Lehre will machen oder was ich jetzt will studieren. Aber ich habe nebenbei einfach das aufgebaut, was mir wirklich Spass macht, und das ist Social Media. Also vielleicht die mich schon ein bisschen länger verfolgen, die wissen, dass ich damals angefangen habe, nach meiner Probezeit, also ich habe schon relativ lange Social Media machen und habe mich nicht getraut und ich habe gesagt, wenn ich meine Probezeit bestehe, dann will ich Social Media machen, und ich habe die bestanden und dann habe ich gesagt, okay, jetzt fangst du einfach an. Und so hat meine ganze Social Media Zeit angefangen. Ja, ich bin auf diesem Kanal gewachsen, ich habe gemerkt, das macht mir Spass. Und ja, kurz Real Talk, es gibt halt actually nichts Geileres, als wenn man mit seinem Hobby, mit dem, was einem wirklich Spass macht, einfach Geld verdienen. Es gibt nichts Geileres. Klar, ich könnte jetzt studieren und ich könnte währenddessen vielleicht immer noch Social Media machen, halt einfach nicht so stark, vielleicht sogar weniger, als ich im Gymi machen konnte. Oder ich könnte es auch nach dem Studieren, könnte ich mich selbstständig machen, aber ich habe mich für das alles nicht entscheiden, sondern ich habe mich jetzt dafür entschieden, jetzt nach dem Gymi Social Media zu machen, Fulltime, einfach weil für das brenne ich. Das macht mir Spass. Ich will nicht einfach nur mein ganzes Leben für die Zukunft leben, sondern ich will auch ein Stückchen für jetzt leben. Und ich kann auch, keine Ahnung, in 2-3 Jahren studieren. Vielleicht ist es auch in 1 Jahr. Ich kann das nicht sagen. Ich muss jetzt auch noch herausfinden, ob das überhaupt wirklich etwas für mich ist. Es kann sein, dass ich in einem Jahr sage, jo, das gefällt mir gar nicht, ich fühle mich nicht wohl, ich will jetzt unbedingt studieren. Aber Real Talk, jetzt gerade ist mir die Schule und Lernen und all das wirklich da oben. Und ich hätte jetzt gar keine Nerven, wirklich gar nicht, um irgendetwas zu studieren. Genau. An dem Punkt stehe ich gerade. Oh, das habe ich gar nicht erwähnt! Leute, ich habe ganz vergessen, ich habe auch meine Autoprüfung bestanden. Woo! Also das war gerade 3 Tage von meinen mündlichen Prüfungen. Also ich hatte nicht Fulltime wirklich alles Prüfungen gehabt, alles abgeschlossen. Morgen habe ich noch meine letzte 2. Impfung, dann bin ich einfach ready für die Welt. Da noch kurz eine random Frage, bist du noch in einer Beziehung oder Single? Ja, ich bin in einer Beziehung. Vielleicht wird das eventuell auch mal öffentlich gemacht. Streaming oder bleibst du bei YouTube? Also ich kann euch mal kurz erzählen, was ich alles so vorhabe. Ich will auf jeden Fall bei YouTube bleiben. Bis jetzt ist immer ein Video in der Woche gekommen. Ich probiere jetzt eigentlich ab jetzt 2 Videos in der Woche zu machen, so wie dort im Lockdown, dass jeweils eins am Donnerstag kommt. Einfach wird das vielleicht ein anderes Video sein, zum Beispiel ein Real Talk, so wie jetzt gerade, wo ich so ein random Fragen beantworte. Oder ob das ein Vlog ist. Einfach so ein bisschen in eine andere Richtung, also zum Beispiel jetzt einfach nur Challenges, dass man auch ein bisschen Abwechslung auf dem Kanal hat. Genau, das habe ich eigentlich so ein bisschen vor. Aber ich will mich da nicht festlegen, also ich will wie sagen, am Sonntag kommt eigentlich immer ein Video und Donnerstag ist so mein Upload-Tag, wo eventuell ein zweites Video kommen könnte. Streaming habe ich mir auch überlegt, weil ich finde es auf jeden Fall cool zu streamen, ich mache das auch gerne. Und ich habe es bis jetzt immer nur auf Instagram oder so gemacht. TikTok hat mich ja gesperrt, danke TikTok. Aber ich würde es glaube nicht unbedingt so machen, dass ich
zum Beispiel hauptsächlich auf Videos reagiere, gamen sowieso nicht. Aber ich fände es cool, so ein bisschen Live-Webshow-mäßig. Da kannst du mega viele Sachen machen, da kannst du kreativ sein. Es kann natürlich auch dort Real Talks geben. I don't know, wir werden es sehen, aber so Sachen finde ich auf jeden Fall cool. Aber da will ich euch auf jeden Fall auch noch updaten. Und TikToks wird es natürlich auch noch weiterhin geben. Da bin ich jetzt eigentlich in dieser ganzen Zeit immer noch aktiv geblieben. Ja, das war es mit dem Video. Ich hoffe, das sind jetzt nicht zu viele Informationen gewesen nach so langer Zeit. Aber falls ihr noch mehr Fragen habt oder irgendetwas wissen wollt, könnt ihr es gerne in die Kommentare schreiben. Ich freue mich so wieder auf eure Kommentare. Irgendwie einfach mal die durchzulesen. Darum schreibt unbedingt einen Kommentar. Und vergesst nicht, das Video zu liken. Das würde mich auch sehr, sehr freuen. Genau. Ich würde sagen, wir sehen uns am nächsten Sonntag wieder. Heute ist ja nicht Sonntag. Genau, jetzt kommen ja vielleicht eben 2 Videos in der Woche. Oh ja, das war es. Tschüss. Das ist auf jeden Fall... Ich bin so weird, sorry.